Hallo und herzlich willkommen zu unserem heutigen Podcast. Ich bin Felix und mit mir im Studio ist wie immer die wunderbare Lisa. Hallo Lisa. Hallo Felix und hallo an alle Zuhörerinnen und Zuhörer. Ich freue mich riesig auf unser heutiges Thema. Es geht um Charles Dickens und seine zeitlose Gesellschaftskritik. Ja, Charles Dickens. Wer kennt ihn nicht, oder? Seine Romane sind voll von faszinierenden Geschichten und lebendigen Charakteren. Lisa, warum genau reden wir über Dickens heute? Was macht ihn so besonders für unsere Zuhörer? Dickens war nicht nur ein großer Erzähler, sondern auch ein scharfsinniger Kritiker seiner Gesellschaft. Er hat die Missstände der viktorianischen Zeit aufgezeigt. Armut, Ungerechtigkeit, Kinderarbeit. Diese Themen sind auch heute noch aktuell. Das macht seine Werke so zeitlos. Genau. Dickens hat eine besondere Art, soziale Probleme so darzustellen, dass sie jeden berühren. Aber bevor wir tiefer in die Thematik einsteigen, könntest du vielleicht kurz erklären, was Gesellschaftskritik überhaupt bedeutet? Ich meine, das Wort ist nicht gerade alltäglich. Klar, Felix. Gesellschaftskritik bedeutet, dass man bestimmte Aspekte der Gesellschaft kritisch betrachtet und auf ihre Probleme hinweist. Dickens hat das in seinen Romanen gemacht, indem er die Lebensbedingungen der ärmsten Menschen beschrieben hat, also derjenigen, die sonst kaum eine Stimme hatten. Ah, ich verstehe. Er hat also versucht, die Augen der Leser für die Ungerechtigkeiten um sie herum zu öffnen. Er war quasi eine Art Reporter der viktorianischen Gesellschaft, oder? Ja, genau. Er hat die Missstände ans Licht gebracht. Ein gutes Beispiel dafür ist sein Roman Oliver Twist. Da zeigt er, wie hart das Leben für Waisenkinder war. Vielleicht kennen einige von euch die Geschichte. Oliver ist ein Junge, der im Waisenhaus aufwächst und später in die Fänge einer Diebesbande gerät. Dickens beschreibt hier eindrucksvoll die Ausbeutung von Kindern. Oh ja, Oliver Twist, eine starke Geschichte. Und hier sehen wir auch gleich ein wichtiges Wort, das Lisa gerade benutzt hat. Die Ausbeutung. Das bedeutet, dass jemand unfair behandelt wird, um daraus einen Vorteil zu ziehen. Wie in diesem Fall die Kinder, die von den Erwachsenen ausgenutzt werden. Richtig, Felix. Dickens hat diese Ausbeutung sehr kritisch dargestellt. Aber er hat das auf eine Weise getan, die die Leser emotional berührt hat. Man kann sich sehr gut in die Lage der Charaktere hineinversetzen. Ein weiteres Beispiel ist David Copperfield. Hier beschreibt Dickens die Probleme, die ein Junge durchleben muss, nachdem sein Vater gestorben ist und seine Mutter wieder heiratet. David Copperfield ist doch der Roman, der auch viele autobiografische Elemente von Dickens selbst enthält, oder? Absolut, Felix. Dickens hat selbst eine schwierige Kindheit gehabt. Sein Vater war im Schuldgefängnis und Dickens musste als Kind in einer Fabrik arbeiten, um seine Familie zu unterstützen. Diese Erfahrungen hat er in David Copperfield verarbeitet. Hier gibt es ein wichtiges Wort. Schuldgefängnis. Das ist ein Gefängnis für Menschen, die ihre Schulden nicht bezahlen konnten. Etwas, das es damals in England wirklich gab. Unglaublich, wenn man darüber nachdenkt, oder? Heute würde so etwas gar nicht mehr funktionieren. Aber Lisa, warum sind diese Themen auch heute noch relevant? Ich meine, wir haben keine Schuldgefängnisse mehr und Kinderarbeit ist auch in den meisten Ländern verboten. Gute Frage, Felix. Auch wenn es keine Schuldgefängnisse mehr gibt, können wir die Ungerechtigkeiten, die Dickens beschreibt, immer noch in anderen Formen finden. Armut, soziale Ungleichheit, das Gefühl, dass manche Menschen einfach keine Chance haben. All das gibt es leider immer noch. Dickens Geschichten erinnern uns daran, dass wir als Gesellschaft besser aufeinander achten müssen. Das stimmt. Und es ist auch beeindruckend, wie Dickens diese Gesellschaftskritik in spannende Geschichten verpackt hat. Er war ja auch bekannt für seine lebendigen Charaktere, oder? Ja, absolut. Dickens Charaktere sind oft sehr überzeichnet, also ein bisschen übertrieben dargestellt, aber das macht sie so unvergesslich. Denkt nur an Figuren wie Ebenezer Scrooge aus A Christmas Carol, der geizige, verbitterte alte Mann, der am Ende doch sein Herz öffnet. Ah, A Christmas Carol. Das ist ja auch eine Geschichte, die viele kennen. Und Scrooge ist ein gutes Beispiel für eine Figur, die sich entwickelt, oder? Er beginnt als kaltherziger Mann, der nur an sich selbst denkt. Und am Ende wird er zu einem gütigen Menschen. Das zeigt, dass Veränderung möglich ist. Ein schönes, positives Bild. Genau. Und das ist auch eine Botschaft, die Dickens vermitteln wollte.
Jeder kann sich verändern und jeder hat die Verantwortung, seinen Mitmenschen zu helfen. Ein wichtiges Wort hier ist Verantwortung. Das bedeutet, dass man sich um etwas kümmern sollte, dass man eine Pflicht hat, sich für andere einzusetzen. Das ist ein wirklich schöner Gedanke, Lisa. Und ich denke, diese Botschaften sind auch der Grund, warum Dickens Werke heute noch so beliebt sind. Sie sind nicht nur unterhaltsam, sondern regen auch zum Nachdenken an. Lisa, könntest du vielleicht noch ein paar wichtige Begriffe erklären, die uns helfen, Dickens besser zu verstehen? Gerne. Wir haben ja schon über Gesellschaftskritik und Ausbeutung gesprochen. Ein weiteres wichtiges Wort ist Heuchelei. Dickens zeigt in seinen Romanen oft die Heuchelei der Gesellschaft. Das bedeutet, dass Menschen etwas anderes sagen, als sie wirklich denken, oder dass sie moralische Werte predigen, die sie selbst nicht einhalten. Zum Beispiel gibt es in Bleak House viele Charaktere, die so tun, als ob sie den Armen helfen wollen, aber eigentlich nur an sich selbst denken. Ah, das erklärt einiges. Und ich denke, solche Menschen kennen wir doch alle, oder? Auch heute gibt es Menschen, die nur so tun, als ob sie das Beste für andere wollen. Dickens hat also wirklich sehr menschliche Schwächen dargestellt. Ja, das hat er. Und damit hat er den Menschen auch einen Spiegel vorgehalten. Er hat seine Leser zum Nachdenken gebracht. Bin ich vielleicht selbst manchmal so? Könnte ich etwas tun, um die Welt ein bisschen besser zu machen? Das ist wirklich kraftvoll, Lisa. Ich denke, das macht einen großen Schriftsteller aus, dass seine Werke nicht nur unterhalten, sondern uns auch herausfordern, über uns selbst nachzudenken. Und Dickens ist da ein perfektes Beispiel. Absolut, Felix. Und ich hoffe, dass wir heute unseren Zuhörern ein wenig davon vermitteln konnten. Dickens Romane sind nicht nur Geschichten, sie sind auch Lektionen über das Leben, die Gesellschaft und unsere eigene Verantwortung. Ganz genau. Und falls ihr da draußen jetzt Lust bekommen habt, mehr über Dickens zu lesen, dann startet doch mal mit A Christmas Carol oder Oliver Twist. Sie sind auch auf Deutsch verfügbar. Und es lohnt sich wirklich, sich in diese Welten zu vertiefen. Und natürlich helfen solche Klassiker auch dabei, euer Deutsch zu verbessern. Das stimmt, Felix. Und denkt daran, beim Lesen auf die neuen Vokabeln zu achten, wie Verantwortung, Heuchelei oder Ausbeutung. Wenn ihr versteht, was diese Begriffe bedeuten, dann versteht ihr auch die tiefere Botschaft von Dickens Werken. Genau. Und bevor wir uns für heute verabschieden, Lisa, was wäre dein Tipp für unsere Zuhörer, wie sie Dickens lesen sollten, um möglichst viel davon zu lernen? Mein Tipp wäre, langsam zu lesen und wirklich zu versuchen, die Gefühle der Charaktere nachzuempfinden. Versucht euch in die Zeit zurückzuversetzen und euch vorzustellen, wie das Leben damals war. Und vergesst nicht, schwierige Wörter nachzuschlagen. Das hilft euch nicht nur beim Verstehen, sondern auch beim Erweitern eures Wortschatzes. Ein wunderbarer Tipp, Lisa. Vielen Dank dafür. Und euch allen danke ich natürlich auch, dass ihr heute wieder dabei wart. Ich hoffe, ihr hattet Spaß und konntet einiges mitnehmen. Wenn euch das Thema gefallen hat, dann bleibt dran. Wir haben noch viele spannende Gespräche vor uns. Genau. Es gibt so viele interessante Themen, die wir gemeinsam erkunden können. Also, bleibt gespannt. Danke nochmal an alle und bis zum nächsten Mal. Bis bald und viel Spaß beim Deutschlernen. Tschüss zusammen.